wird nicht gekokst auf der Toilette. Ja, eine Brille fehlt mir noch, Mann. Das ist recht, Mann. Jo, soll ich so stehen, Mann? Komm her, ich strip für dich. Guck hin, ich strip für Sanja, dich. Wenn ich was auf dich geht, sitz, Mann? steck dich sein in Didi, was machst Hey, du? alles Ich dachte, du bist gut. tot, Junge. Komm her, Didi. Ey, alles frohes Neues, alles Gute, Mann. Bruder, ich umarmt. Ey, klär mal irgendeine Chick, Mann. Was du für uns tanzt. Okay, haben wir eine Tänzerin für Private Dance? Ja, müssen die warten eben. Nee, sie nimmt kurz Platz, Homies. Kein Problem. Ich bring euch eine Flasche Whisky, warte. Jo, Tag, Sir. Guten Tag. Asozialer Marokkaner, ich komm im teuren Schlitten. Ich müsste einmal hier runter, ja? Haben Sie bezahlt? Sir, warten Sie. Wollen Sie ein Zimmer für sich? Sie wissen Bescheid, Sir, ja? Okay, ich verstehe. Ja, das war's Lied. Ich muss kurz schauen, welches Zimmer noch frei ist. Es sind ein paar Zimmer besetzt. Einen Moment. Okay, da ist Genau, jemand drin, da ist jemand drin, da ist jemand drin, da ist jemand drin. Raus, raus. Ah, verdammt, immer sind alle Zimmer besetzt, Mann. Das kann's doch nicht sein, Mann, verdammt. Sir, bitte nicht Ah, nee. stören. Wir finden einen freien Platz für Sie, Oha, Sir, okay? oha, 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 nein, nicht das. Nochmal was? Da war so ein Typ und der hat mir seine Diensteausweis gezeigt und hat gesagt, ich muss hier durch. Und der ist mit der Frau hier unten. Ich weiß nicht, was der vorhat. Es scheint mir VIP zu sein, aber keine Ahnung, ob er Cop Ach so, ist oder was VIP. für heißt? Genau. Fahrrut oder so, keine Ahnung. Farut. Ja, der ist da unten irgendwo. Aber der hat hier eigentlich nichts zu suchen. Eines Getränks? Ja, aber der hat mir den Dienstausweis gezeigt und ich wusste nicht, was machen, weil es vielleicht ein Polizeieinsatz ist. Ich gehe mal gucken. In welchem Zimmer sind Sie? Ich weiß nicht, sie sind da unten irgendwo. Soll ich mit dir gehen? Ja, das wäre super. Kann er gehen schauen? Sonst zeige ich ihm mal, was eine Verhaftung ist. Ja. Offizielle Kontrolle. Hey, Borat. Ach, hallo. Ich liebe dieses Security-Team. Mach keinen Stress hier, Borat. Ich mach nie Stress. Wir schließen bald, ja? Und wie sehe ich aus, Borat? Wie sehe ich aus? Wie sehe ich aus? Sag mal. Minuten. Hä? Wie Du findest siehst aus wie Johnny Sins. du? Ich hoffe, das ist etwas Gutes, Mann. Natürlich. Hier, Johnny Sins. Genau. Arbeitest du jetzt auch hier? Ja, Ja, das sieht gut aus. Dankeschön. Das ist mein erster Arbeitstag. Oh, schön. Hat's dir gefallen? Ja, ist ein bisschen stressig, aber es war easy. Ja, gut, das ist, denke ich, sowas normal. Ja, denke ich auch. Wie heißt du? Ich heiße Liza. Okay. Ja. Schöner Name. Ich wünsche dir noch einen schönen Abend. Danke gleichfalls. Aber wie heißt du? Ich heiße Paco. Paco. Jo. Okay. Schön, freut mich, dich kennenzulernen haben. Gleichfalls. Schönen Abend. Ja, danke. Jo, ich hab Feierabend. Darf ich mir einen Henny gönnen, Mann? Du weißt schon. Kenny, Bro. Ja, Mann, endlich. Willst du auch einen Schluck, Mann?